On l'aime, on l'adore. Il n'y a plus une Besitzung qui peut se faire sans lui. Ohne ihn, ihn, wie sagt man, ihn, ohne er. Ohne ihm ist das Leben versaut. Schon heute Morgen habe ich mich gefreut, wie ich Kaffee getrunken habe. Oh, heute Mittag sind wir. Er wird uns bestimmt gute Witze erzählen. Ladies and Gentlemen, meine Damen und Herren, Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, riesiger Applaus und Einmarsch für Danny Dimmer. Salut zusammen. Salut Bogenum. Oh, mir habe ich schon gesagt, gell? Haben mich gut betracht. Dick geworden, hä? Gell? Züge genommen, wird schrecklich. Hä? Bist du auch mit mir? Das Rohr ist schon aufgesteckt. Ich sage das nicht. 12, 13, 14, 15 Kilometer. Yes, das nicht. Wenn jetzt Moritz am Spiegel durchläuft, wenn ich aufstehe, sage ich als Bonjour, Monsieur. Je me reconnais plus. Prends compte, à poil en me levant, je dis bonjour, monsieur, le matin. La dernière fois, j'étais devant un miroir, Mireille, Minifreuil, elle repassait. En me regardant dans le miroir, j'ai dit, Mensch, Danny, sais-tu drin? Tu pêches fat, wo? Tu es moche, tu es gros, tu es vieux. Donc, cette Mireille, chérie, quand je prenais des compliments, morgen für mal. Man das zu mir, du hast noch ganz gute Eier. Bon, j'ai fait une diététicienne. Hein. Si, ça c'est au goût du jour hein, maintenant, diététicienne. Für das noch was das ist. Mais la première chose qu'elle fait, elle te met sur une bascule. So. Elle te mesure, tu weißt Muskeln, tu weißt Wasser, tu weißt Fett, tu weißt Knochen, das hat noch alles. IMC, indice de masse corporelle. Elle me dit, Monsieur Dimmer, pour votre poids, vous devriez avoir 2,12 mètres. Donc, moi, je le savais. Je suis absolument pas trop gros. Je suis trop petit. Et ma maman, qu'est-ce qu'elle disait, la maman, quand on mangeait pas, quand on était trop petit? Tu me chasses. Eh ben voilà. So vite, péniche. Diététicienne. Bei uns in Zauveren haben sie ein animalier, une devanture avec un magasin qui vend des animaux. Il y a un perroquet dedans. Alors je me suis arrêté devant la vitrine. Magnifique le perroquet, hein, toutes les couleurs. Alors je le regarde comme ça. Et ça was der Mercedes. Il me regarde, il me dit, tu es moche, tu pues et tu es méchant. Non, ich will das Geschäft nicht. Hein. Ah ben, je lui en ai donné. J'ai dit au vendeur, je peux juste dire 2 mots au perroquet. Ah, je suis allé chez le perroquet, in dem habe ich hingegangen, gell. 2 Tage drauf gehe ich wieder da durch. Sitzt der schon wieder in der Vitrine. Da bin ich vorne dran gestanden und mit Medaille gelöst, gell. Meint er zu mir, ich sage nichts, du weißt ja Bescheid. À propos de perroquet, j'en avais un, mes parents, ils avaient un perroquet à l'époque. Ça, c'était un cas. Hein. Der Bobby ist voll verrückt worden. Ça allait mal, on n'avait pas les portables, hein, on avait encore les téléphones. Weißt du noch, was der Papagei als gemacht hat? Le perroquet, il commandait du mazout. Quand mes parents étaient au boulot, der Lulu, der Papagei, Mazout bestellt. Der Bobby ist halt heimgekommen, so, der Camion schon wieder da. 3000 Liter Mazout. Bis on a verstanden hat, dass es der Papagei ist. Gell? Quand il avait compris que c'était le perroquet, il l'a pris entre quatre yeux. Hein. Il a dit, écoute, si tu me recommandes du mazout, hein, dann wirst du gerupft, hein, je te déplume, hein, je suis fertig. 3 Wochen ja. No, wieder heimkommt von der Arbeit, steht der Camion schon wieder da. Dann ist er nie der Papagei geschnappt. Hein. Une plume après l'autre. Hein. Il n'y en avait plus. Hein. Er ist da ganz nagel, den Papagei genommen, hat die Wand gehängt. 2 Nägel an der Flegel, gell, so. Klack, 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 der Papagei ist da gehängt. Hat er rum und umgelöst, hat er den Christus am Kreuzhang auf der Seite. Meint er zu ihm, hey du, ein Mazout bestellt. Wo wir am Fee sind, ist auf der
On est vraiment cosmopolite aujourd'hui. Hein. Je sais, il y a des Alsaciens, il y a des Français, il y a des Allemands. C'est fabuleux. C'est l'autre. Non, mais d'abord, c'est peut-être l'autre qui est français. Mais des fois, j'ai peur de venir pour vous parler en français. Ich habe halt Angst, die Leute verstehen es nicht. Non, on est d'accord. Enfin bref. Oh. Non, je les adore, les Laura. Non, je les adore. Enfin bon, il faut que nous, mais je trouve pas ça. Bref. Non, mais là, j'avais le 45 minutes dans le Guéret, un Allemand, un Français et un Alsacien. Il y a l'Allemand qui dit, wir haben der größte King Kong. Warum haben wir der größte King Kong? Der ist so groß, der hat einen Fuß im Bodensee und den anderen Fuß in der Nordseeküste. Et le Français dit, ça c'est rien ton King Kong, c'est de la rigolade. Le King Kong français, il a un pied dans la Manche et l'autre dans la Méditerranée. Et en même temps, quand il lève les bras, il touche une planète. Der Elsasser hinten dran hat gesagt, hey Franzose, sagen wir mal, die Planète, ist die kalt oder ist die warm? Er hat gesagt, ja, die ist mehr warm wie kalt. Er hat gesagt, no, ist keine Planète, das ist die Schale vom Elsasser King Kong. Ai, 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 ai. Ui, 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 ui. Au, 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 au. Ich habe einen Kamerad, ich bin von der Gegend von Zauberstoff, je ne sais pas si vous connaissez ça, Zöbersdorf, Kanton de Hochfelden. Ich bin im Her. Nein, so weit kommen wir noch nicht, das ist schon eine Strecke. Aïe, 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 oh. Le public, il est excellent, fantastisch. Etienne oder Elga oder Mamelo trinken ins Jahr. Nein, ich habe einen Kamerad, der heißt Jean, der Schengele. Et il a une super maison, in Zauberstoff, et il veut la vendre, la maison. On est à Annonce, in de Pontcoin gemacht, gell? Et il est fanat d'abeilles. La maison, il a juste un petit, enfin, c'est pas un souci, c'est un problème. Il a 14 ruches d'abeilles devant la maison. Immer. Er macht schöner Köder Honig. Dünn hat er das süß. Der Pontcoin gemacht, kommt einer von Buggenum. Wie der süß will kaufen. Kommt er angeschneit, mit das am 2 zum Volz ins Zauberstoff. Wie der von Buggenum hat gesehen, dass die ganzen Hiesel da vor mir sind. Er hat gesagt, die süß kaufe ich nicht. Ich habe Angst vor der Emme. Da ist gestorben. Dann ist der Schengel gekommen, der Volz. Ich gesagt, hey, guter Mann, du bist in Zauberstoff. Im Schengel sind die Emmen, sind die Bäs. Die machen guter Honig. Il n'y a aucune abeille qui te pique. Mérite das gut. Dann hat der von Buggenum gesagt, ja, aber weißt du, die streuen nicht. Und er hat gesagt, Horisch, weißt du was, wir machen es einfach. Hast du Zeit? Dann hat er gesagt, ich komme von Sarignon auf Zauberstoff. Ja, ich habe den ganzen Mittag genommen. Er hat gesagt, weißt du was, ziehst du die Schnockit aus und ich binde die an das kleine Apfelbäumel. Dann gehe ich schnell vor der Kommission machen, wenn ich zurückkomme. S'il y a une abeille qui t'a piqué, je t'offre la maison. Der von Buggenum, er hat noch nicht gesagt, geht offrieren, ist er schon noch durchgestanden. Gell. Der andere hat dann das Bäumel gehängt, gell, gemütlich. Aber mit der Schengel, wie der Kumpel so nach Frucht geht, ist nicht eine Stunde. 3,5 Stunden ist er fortgegangen. Wieder zurück ist gekommen. Er ist der Buggenum nicht mehr gekannt. Rouge écarlate. Der hat geschwitzt. Der ist an den Bäumel gehängt, gell. Ich bin geschäumt, der kann nicht mehr. Dann hat der Schengel gesagt, sag mal, t'as été piqué par une abeille? Et der Buggenum hat gesagt, non, j'ai pas été piqué par une abeille. Aber das kleine Kalbele, wie da rumläuft, süfft das schon lange nicht mehr an der Mama. Ah ben, il y a de l'ambiance là, c'est bien. Parfait. Bon, donc on est dans ces parties du corps, je vais vous... Ich habe letzten Cousin von mir noch erzählt. Ich weiß nicht, wenn ich so Geschichten erzähle, je dis toujours presque tout est vrai. Ich habe einen Cousin, der hat ein bisschen Probleme gehabt, mit der Prostate und so weiter. Ist er zum Urolog gegangen. Urolog in Heuena. Urolog ist der Name nicht von mir, aber bref. Dann ist mir der Cousin, der nie gekommen, mit einem Rendezvous gehabt, nicht mehr so schön, Mädel hat empfangen. Der Assistent vom Urolog, Infirmière. Dann hat sie mit in so Zimmer genommen, am Kabinett vom Urologen, und hat zu meinem Cousin gesagt, ziehen euch unterum, machen euch ganz frei,
Hat mir gesagt zu dem Mädel gesagt, nee, das kann ich nicht. Nee, wenn ich da alles frei mache, nur lange nervig aus. Das Mädel gesagt, der ist ein guter Mann. Ich bin jetzt der Assistent vom Urolog, schon 27 Jahre, ich habe schon von allen gesagt, gell? Das kann nichts mit zum Lachen. Dann hat er gesagt, hopp, da kann, hat er halt alles ausgezogen, gell? Wie er da gestanden ist im Hemd und unten nichts mehr, gell? Wie sie das Ding gesehen hat, die. Jesus, ne, die ist verplatzt, die Infirmiere, die hat nicht mehr gekannt. Tränen gelacht, gell? Die hat sie nicht mehr gekannt. Ja, der hat so Spätzle gehabt wie halbes Nüdel, weißt du? Ja. Nicht größer wie halbes Nüdel, das ist noch kein, gell, das Mädel. Dann hat sie gelacht, das ist fertig, jetzt hat sie da ausgetriggelt, gell? Ich habe gesagt, oh, ist ein guter Mann, hein? Je vous demande pardon devant toutes les infirmières du monde que j'ai pas pu me retenir, mais wenn wir sagen choses sérieuses, für was sind wir denn da? Dann ist er auch nicht gestanden. Jetzt kommt's. Dann hat er gesagt, er ist geschwollen. Elle est enflée, pour ceux qui connaissent pas. Elle est enflée, hein, pour ceux qui... Vraiment, voilà, enfin bon. Non, mais je veux dire, quand on est dans les logs, là, les urologues et les théologues, was weiß ich, wie sie alle heißen. Il y avait une fois deux copains, gell, einer hatte die alle zwei Freier die Eisenbahn geschafft, ne? Und dann sie waren wieder getroffen, 30 ans après, ils se sont rencontrés. Et dann hat er gemeint, was machst du da? Er hat gesagt, ja, ich bin immer noch in der Eisenbahn. Ne? Et toi, qu'est-ce que tu fais? Ich habe gesagt, oh Dieu, moi je fais des études. Er hat gesagt, ah bon, tu fais des études? Qu'est-ce que tu fais comme études? Er hat gesagt, ja, wenn du in der Eisenbahn bist, hein, tu sais ce que c'est? Tu sais ce que c'est un astropole? Et donc, je dit, non, je ne sais pas ce que c'est. Tu sais ce que c'est un cinépole? Ich habe gesagt, non, pas du tout. Ich habe gesagt, tu sais ce que c'est un monopole? Dann ist der Mann schon auf die Nerven gegangen und ich habe gesagt, non, ich weiß es nicht. Et toi, weißt du, wer der Millerpol ist? Der andere hat gesagt, nein, den kenne ich nicht. Er hat gesagt, das ist der wie deine Altbui, der Zeit, dass du studierst. Meine Mama ist ja einmal, comment elle geht, de pure, hein, moi je komme von einer pure Familie, un paysan. Ils étaient en train de sortir des betteraves, ma grand-mère et une copine, il y a déjà très longtemps. In der Hoffelder Gegend, im Steg, haben sie Röber gemacht, gell. Jetzt kam Redl von meiner Mama gesagt, eine Röbe in der Hand, ich gesagt, du, ich meine gerade die Schale von meinem Alten. Dann hat die Mama gesagt, gerade so groß. Und dann hat sie gesagt, nee, gerade so dreckig. Ça pique, hein? Wo wir sind, das ist im Altersheim gesehen, in der alten Tage, Postwiller bei uns. Ils ont retraite à Bouxwiller. Jetzt haben wir angerufen, meine Mama. Er hat gesagt, Dani, kannst du gerade kommen, mich holen? Dann habe ich gesagt, warum soll ich dich holen, Mama? Er hat gesagt, ich will ins Deutschland. Dann habe ich gesagt, ja, ich komme dich holen, wir fahren ins Deutschland. Was wird morgen in Deutschland? Dann hat sie gesagt, ich werde gar in den Puff gehen. Dann habe ich gesagt, Mama, du bist jetzt der 92. Der Tor, ich wollte in den Puff. Er hat gesagt, was wird morgen im Puff? Ich habe gesagt, ich wollte mit den Mädchen reden. Ich habe gesagt, Mama, warum willst du mit den Mädchen reden vom Puff? Ich habe gesagt, ich wollte wissen, was sie verlangen. Ich habe gesagt, ja Mama, aber das hat doch keine Rolle mehr, warum willst du das wissen? Ich habe gesagt, weißt du nicht, du in Postwiller im Altersheim, ganz normal nur eine Tafel Schokolade. Ah, elle était bien ma grand-mère, hein? J'ai une belle histoire que j'ai jamais racontée à sa réunion. D'ailleurs, je la raconte pas souvent, c'est... Bon, on va rentrer dans le hard, hein? On n'est plus entre... Bien qu'il y a des petits, mais bon. Les gentilles péripatéticiennes, tout le monde sait ce que c'est une péripatéticienne. Une fille, quoi, péripatéticienne, hein? Oh, bon, ça, c'est une fille de joie. Voilà, c'est encore gentil, parce que si on est cru, c'est plus bon, hein? Enfin, hein, on est d'accord, une fille qui se laisse, qui a tout plein d'hommes, voilà. Qui fait que ça, c'est son métier. On dit une péripatéticienne. Mais il y en avait une fois une. Die haben also eine Retraite, die Mädchen, gell? Jetzt hat sie gesagt, so, jetzt will ich das Ding aufstecken. Ich will hier roten. Hoppla, dann hat sie gesagt, aber du, mit den ganzen Männern, wie ich gesehen habe, bei meinem Leben, wird das kompliziert. Alors elle a mis une annonce, un peu partout. Elle avait 3 candidats qui se sont présentés. Et il y en avait de nouveau un Allemand, un Français et un Alsacien.
Ouais, alors elle a dit, hop, il faut que je les teste, wenn jetzt am Anvil, me serait trop bon, hein. Alors elle s'est mise dans une chambre, elle a fait rentrer le premier. Der Elsasser ist ins Zimmer reingekommen, die Peripateticienne hat den Corsage aufgemacht, gell. Und das Ding so gelegt, hat zum Elsasser gesagt, was ist das? Der Elsasser gesagt, oh, das ist eine schöne Brust, hein. Ich gesagt, ja, nee, schöne Brust, was ist das? Ich gesagt, ja, schöne Brüstele. Ich gesagt, hab sie geht weg. Komm, ich hab so viel gesagt, du kannst gleich wieder gehen. Dann ist der Franzose reingerufen, ist der Franzose reingekommen. Alors, au Français, il lui remontre tout ça. Elle lui dit, c'est quoi ça? Alors, le Français dit, oh, c'est une belle paire de nichons, hein. Bon, t'as autre chose. Mais c'est beau sein. Nuss, dégage, c'est pas la peine. Dann ist der Teacher reingekommen. Jetzt hat er mir erst gesagt, ich suche einen Mann, ich will mal sehen, ob du etwas drauf hast. Dann hat sie wieder aufgemacht und gesagt, was ist das? Dann hat der Teacher betrachtet und gesagt, das sind Bergen und Wolken. Dann hat er gesagt, oh, du gefällst mir schon ganz gut. Das kann schon passen. Dann hat sie die Tessel ausgezogen und hat ihm das Brüssel gezeigt. Er hat gesagt, das, was ist das? Dann hat der Teacher gesagt, das ist das Rote Meer. Er hat gesagt, ich muss dich heiraten, du bist mein Mann. Er hat gesagt, einen Moment, ich möchte dich auch testen. Dann hat er den Hosenschlitz aufgemacht, hat den Ton genommen. Er hat gesagt, was ist das? Dann hat sie gesagt, das ist Stabe Moises. Er hat das Ding so unter dem Stabe Moises rausgeholt. Er hat gesagt, und das, was ist das? Dann hat sie gesagt, das sind die Glocken von Jerusalem. Und er hat gesagt, Mensch, wir müssen heiraten. Komm, wir können das probieren. Ich lege mich hier aufs Bett. Du legst dich auf mich. Du greifst dich jetzt ein Bergen und Wolken. Und im Stabe Moises, du machst ihn in das Rote Meer hinein, bis dass du die Glocken hörst von Jerusalem. On a je tombe un peu dans le médical, hein, je l'ai fait dans une pharmacie. Ça se passe dans une pharmacie. Il y a un jeune homme, il avait une nouvelle copine, fille magnifique, hein, super gazelle, presque aussi jolie que mes coiffeuses là qui sont présentes, hein, mais bon. Et il l'a draguée et subitement il se fait inviter à la maison par cette fille. Elle a dit, écoute, j'aimerais bien que samedi soir tu viennes manger, tu viennes dîner à la maison. Elle a dit, écoute, pas de souci. Hein. Alors lui il s'est préparé, hein, parce que bon là c'était dans les préliminaires. Hein. Alors il a dit, mais là si déjà elle m'invite à la maison, ça va certainement bien se passer. Hein. Elle doit avoir une belle chambre. Il va chez le pharmacien, il demande une boîte de préservatifs. Et au moment où il la paye, il était en train de sortir, il se dit, purée, j'ai vu sa sœur qui est super bonne aussi. Hein. Belle. Et il retourne chez le pharmacien, il dit, hey, j'ai vu sa sœur, là, ma copine, j'aimerais encore une fois une boîte de préservatifs. Et en repartant, il dit, hey, donnez-moi-en encore une, parce qu'elle m'a parlé de sa mère, paraît-il, elle est top, hein, si vraiment je suis en forme. Enfin bref. Il va manger chez elle, la soirée se passe. Après le dîner, il y a sa copine qui l'emmène jusqu'à la porte pour qu'il reprenne sa voiture. Et quand ils étaient tout seuls, elle lui dit, écoute Kevin, c'est bien, tu es venu et tout, mais je ne comprends pas. Si j'avais su que tu étais aussi timide, parce que tu n'as pas dit un mot de toute la soirée, si j'avais su que tu étais aussi timide, bah, je ne t'aurais pas invité. Hein. Alors, il a regardé, il a dit, écoute, si moi j'avais su que ton père il était pharmacien, je ne serais pas venu. Hein. Dans une pharmacie, il y en avait un bec de lièvre, ein Hasenschnüffel, das wissen noch, was es ist, gell? Ich bin dann hingekommen, der ist eigentlich mit einem Hasenschnüffel, der geht ans Comptoir, sagt der Pharmacien, wenn Sie nehmen, ich will eine Havana. Dann hat er gesagt, pardon, Monsieur, was wollt ihr doch, eine Havana? Ich sagte, ich verstehe euch nicht, was will er eine Havana? Dann hat er gesagt, gerade im Moment, hat der Apotheker gerufen, gell? Ich sagte, ich habe hier Kunden, ich verstehe ihn nicht. Und dann ist der Apotheker gekommen und gesagt, ja, was will er denn? Er hat gesagt, wenn Sie nehmen, ich wollte eine Havana. Ich sage, was ist jetzt die Havana? Der Apotheker ist reingekommen, der Präparateur in dem Laboratoire, wie er ja Hasenschnüffel hat. Gell? Der Roger, der hat gesagt, Roger, kannst du gerade kommen, ich habe ein Klient fertig. Dann kommt der Roger raus, der Schengel sieht, wenn der Roger sagt, salut Schengel, der Schengel, salut, warum es nicht geht? Ich sage, prima, und dir, was wird, wie dir? Ich sage, gehen wir gerade eine Havana? Er sagt, ja, gerade im Moment, ich hole das. Und dann ist er vor, 2 Minuten drauf ist er gekommen mit so schönen Päckchen. Ich sage, das macht 2,80 €, wenn es bleibt. Ich sagte, okay, vielmals, merci, Rosé, salut, Schengel, schön, dass du da. Ist er fort, wie der fort ist, ist
Pharmazienne, préparatrice de pharmacien, die sind alle auf der Kübs. Ich gesagt, hey, was hat er da gewählt? Ich habe gesagt, ein Pangalahan. Elles ne sont pas toutes sales, hein. Elles ne sont pas toutes sales, hein. L'autre, il bégayait. Il avait un pote, hein, bégayé, de naissance. Il a fait une école de bégaiement. Et quand il était à l'école de bégaiement, depuis 2 ans, je le rencontre. Pas vu pendant 2 ans. J'ai dit, purée, Bernard, comment tu vas? Il dit, oh, m'en parle de... Je dis, oh, je croyais que tu faisais une école pour ton problème, tu vas pas à l'école. Si, mais elle t'a rien apporté l'école, qu'est-ce que tu apprends à l'école? Alors il le regarde, il dit, un chasseur sachant chasser sans son chien est un très bon chasseur. Un chasseur sachant chasser sans son chien est un bon chasseur. Mais c'est génial, mais t'as bien appris, mais c'est super. Oui, mais je sais jamais quand la placer dans une conversation. Je vais de Kerisch gehören. Et moi, je vais à l'église de temps en temps. Je me dis, faut que ça a dit de mourir. Alors, tous ceux qui ont au-dessus de 70, pas besoin de lever les doigts. Hein. Je vous l'explique, c'est extraordinaire. Faut dit de mourir, ça. Tous ceux qui ont au-dessus de 70 ans et font un adultère. Adultère ist ein Seitensprung. Hein, voilà. Ich bin an der 40 voll, ich weiß, was ein Seitensprung ist. Hein. Des vieux Seitensprung morts après 70 ans, ce n'est plus considéré comme un péché. C'est considéré comme un miracle. Ich kenne wieder alle fort, hein? Das ist mir noch einer passiert heute Morgen. Ich bin heimgekommen. 2 blöde Kückel, die. 2. Jetzt habe ich gesagt, was ist da passiert? Ich gesagt, ja, redet man nicht. Wie wir bei der See gesehen haben, wie vorne dran so schönes Mädel geht, immer so schwarze Tailleur, gell? Und es hat das Schiebele hinter der Arsch gehabt, getankt, gell, weißt du? Und das hat mich geblöd, ha? Habe ich so rausgezogen. Dann hat sie sich rumgedreht, hat mir aufs Auge gehauen, die. Dann hat meine Frau gesagt, ja, der geht, ein blöd, und das andere. Ich gesagt, ja, ich habe es gehört, gemeint, ich habe es wieder nicht machen. Ei. Am Weihnachtsmarkt in Strasbourg, vous connaissez tous le marché de Noël. Hein, là, j'en ai fait une bonne. Je n'ai pas trouvé de place pour garer ma bagnole. Hein. C'est horrible. Je ne trouvais pas de place. À un moment, je me reinkomme. Et vraiment au fort, je dis, mon Dieu, si dans les 5 minutes tu me trouves une place, je te promets, j'arrête de fumer, j'arrête de boire et je vais tous les dimanches à l'église. Ich habe noch nicht fertig gedacht, du vor der anderen Russe auf der linken Seite. Habe ich einen Platz hingefahren, habe ich gesagt, mon Dieu, tu n'as plus besoin de chercher, je viens de trouver. Voilà, j'en ai une nouvelle que j'ai écrite, elle est super. Avec la chirurgie esthétique aujourd'hui, vous savez comment ça se passe. Hein? Alors aujourd'hui, je vous conseille, pour ceux qui ne l'ont pas encore, c'est la nouvelle complémentaire Mamamut. Mamamut. Et de Mamamut ist alles 100% bezahlt, toute Chirurgie Ästhetik. Und dann gehen wir zu dem Doktor, wie ich noch 2 Tagen erzählt, der Doktor Sprichklopfer, der hat ein Agrément, der kann das machen, Mamamut, c'est-à-dire par exemple, der für Prestle. Mit dem Mamamut, beim Doktor Sprichklopfer, kriegst du so Kessel unter den Arm gesetzt, eins links oder eins rechts. Und wenn die Mädchen ein bisschen schön das Prestel haben, dann brauchst du gerade ein bisschen Pumpe. D'accord? Wenn Nummer 1 ein bisschen mehr wird, dann pumpst du auf einer Seite oder auf der anderen. Dann ist so Ventile da oben, dann kannst du ein bisschen für so ein bisschen, weil ja, wenn Züge gepumpt hast, kannst du wieder ausblasen, verstehst du? Voilà. Mamamut, 100% bezahlt von Mamamut. Doktor Sprichklopfer, du kannst schon. Non, du hast Janine, eine von meinen Cousinen, jetzt probiert, gell? Ja, da hat jetzt den Prestel mitgegeben, gell? Das ist ein Sinn. Ils mettaient un soutien-gorge pour les visualiser, tu vois ce que je veux dire, c'était pas pour les soutenir, enfin bref. Und jetzt ist das Ding nochmal, du offen, du das erste Mal, du kommst jetzt da zur Réunion, Gruppensitzung, gell? Ich sage, ich will sie testen. Du willst da vorne, da an der Entrée steht, da ist die Scheibe. Sitzt einer am Comptoir stehen, die, yes, das ist ja so eine Mischung zwischen einem Brad Pitt und Georges Clooney. Kannst du dir so ungefähr vorstellen, wie es denen gesagt hat. Ich sage, offen, das ist der Moment, gell? Und jetzt anfangen zu pumpen, du. Dann ist da draußen gestanden vor der Tür, vor der Scheibe, gell? Und ein bisschen da und
Und wieder gebummt, gell. Und jetzt, und wie es hingeht, steht er da, der Brad Pitt, Georges Clooney, so gemütlich am Comptoir, gell. Und trinkt dann, so wie das Sitcom, wenn der Zörer, hey Bibele, tu as Assurance Mamamut. Ah, vous êtes en forme, hein? Moi aussi. Ja, der hat keine Assurance gebucht bei der Eisenbahn. Ja, passiert wie noch der Kompartiment gesehen im Zug, gell? Une dame, veuve, demande mich schon eine Zeit lang, gell? Jetzt mit einem Kameraden geredet. Ich gesagt, du weißt was, wenn ich jetzt mal wieder einer finde, der mal richtig ist, hein? Einer wie Ebstrover hat. Hein? Alors sa copine lui dit, écoute, si tu en veux un bon, tu lui regardes sur les pieds. Die wie große Fäß haben, die haben sehr Seiten auf, gell? Die haben selber in der Hose. Du nimmst mal den Zug, den Zug von Sorgemin bis auf Straßburg. Kommt in der Kompartiment hin, allein, lass den Bäschel, vraiment kommt der Kontrolleur. Du, wie sie dem auf die Fäß lädt. Ein 47,5. Du, das Mädel hast du nicht mehr gehabt. Er hat gesagt, allein im Kompartiment, die Situation lasse ich nicht durch. Gell? Dann habe ich den Kochsaal aufgemacht, gell? Und alles. Der Kontrolleur ist schon eine Nerv geworden, gell? Wie der das gesagt hat, plötzlich hat er Teerzüge gemacht. Das Mädel sich alles mehr frei gemacht. Der Kontrolleur hat Teerzüge gemacht. Steht da ohne durch und hat das Hemd nicht aufgeregt, gell? Knöpfe nicht aufgeregt, hat er gejascht. Dann hat er immer selber in der Eisenbahn. Die Hemder zu klein und schön zu groß. Ich weiß nicht, ob ich das schon erzählt habe, im Munzler im Zornhof, on avait une fois un sexologue. Ouais, magnifique. Un sexologue spécialiste de la sexualité, professeur, 27 ans d'expérience. J'étais derrière im Saal, die 30 Personen sind im Zornhof gesessen. Extraordinaire. Donc, der hat die Konferenz an. Je suis sexologue, professeur, plus de 30 ans d'expérience. Je vais vous expliquer les différentes positions pour faire l'amour. Je suis dans les choristes. Alors, je vais vous expliquer. Il y a aujourd'hui 115 positions pour faire l'amour. Et j'ai un réponse, vite en lift, 116. Je dis, bon, écoutez, on se calme. Ich weiß nicht, von Bogenum der, professeur en sexologie, hein, plus de 30 ans d'expérience, donc je recommence. 115 positions pour faire l'amour, on devait être 116. C'est bon, c'est perturbateur. Hein, première position, l'homme monte sur la femme. 117, je la connaissais pas celle-là. Schön, hein? Bon, je reviens tout à l'heure, encore 15 minutes, et d'ailleurs j'ai une belle surprise pour vous après. Ah ouais, je me réjouis. Je parle encore d'un hôpital, hein, c'est pas terrible, mais j'avais une expérience. J'avais un de mes oncles à l'époque, wie im Spital, je connais de Sauber. Mais c'est déjà très vieux, parce qu'aujourd'hui l'hôpital de Saverne est au top. Mais à l'époque, c'était un peu compliqué, surtout en chirurgie. Et le docteur Plessy, comme il me croyait, jetzt alle wohnt, c'est schon schlimm gewesen. J'ai un homme qui a un accident gemacht mit dem Auto. 2 mois et demi dans le coma, un truc de fou. Puis 2,5 Monate ist er im Koma gelegen. Wieder in dem Koma rauskommt, steht er auf vom Zimmer. Geht das Zimmer nüss. Läuft im Gang durch. Er hat auf die Toilette gewählt. Wieder im Gang durchläuft. Merkt er, dass der Linksfuß am rechten Bein hängt. Und der rechte Fuß am linken Bein. Er hat gesagt, das kann nicht gehen, dann geht er wieder links zum Doktor. Sagt der Doktor, schau mal, ich habe den Linksfuß am rechten Bein und den rechten Fuß am linken Bein, ist das normal? Der Doktor hat gesagt, oh, ist gut, und sind froh, dass er noch gehen kann. Das hätte schnell mehr gehen. Er ist in einem Zustand gekommen, den er gar nicht mehr kennt. Il fallait que ça aille vite, il compte encore marcher.
Pied gauche, jambe droite, pied droit, jambe gauche, c'est normal. Okay, dann das Eva reden lassen, gell, schon wieder nichts kommen, die. Läuft er im Gang durch, will auf die Toilette, kommt auf die Toilette, die. Will er ins Pinkeln, die. Findet er nicht mehr, die. Findet er an der Hoftank. Der Eva zwar ist an der Urinoir stehen, wieder fertig gepinkelt, der ist schon wieder nicht. Sagt der Doktor, links fürs rechts fürs links. Ich habe den nicht mehr gefunden, und mein Eva zwar ist an der Hof gehängt für Pinkeln. Der Doktor sagt, der Gütermann sind froh, dass er noch pinkeln kann. Dann kann er ein Bier trinken, dann kann er pinkeln, weil er jetzt gerade stehen. Oder Eva zwar ist froh, dass alle schnell mehr gehen. Ja, das ist dumm und überlegt, gell? Hat er eins gepinkelt, dann untergewählt, der Zigarettelräusch, wieder der Stein untergeht, ganz gemütlich. Dann geht er gleich wieder auf zum Doktor, sagt, Herr Doktor, links fürs rechts fürs links, das kann ich noch annehmen. Eva zwar ist, muss ich irgendwann steht für eins zu pinkeln, aber wenn ich jetzt einer fahren lasse oder Höhe liftet, das will ich nicht mehr wissen. Meine Damen und Herren, merci. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, À tout à l'heure. ça c'était notre ami Danny Dimer. So. C'est pas lui la surprise. Hein. On va faire des mondes. Hein. Donc ça c'est Pilou. C'est notre chien qui vient de Toulouse. Alors ich schon einmal da gesehen. Et là on a une nouveauté. Der Hund hat schrecklich geschnarcht. Il dort avec nous. Il ronflait, mais on se prend les muscles de Mireille. Et ma femme, elle est souvent sur les secondes chances. Elle regarde les vétérinaires et tout ce qu'on peut faire pour les animaux. Et elle trouve un truc pour les chiens qui ronflent. Une couronne de laurier. Un laurier grand qu'il faut lui accrocher à la queue. Tu essaies de mettre ce laurier grand fabriqué. On lui l'a accroché à la queue. Un pilou. C'est top ça. Ganz ordentlich geschnarcht. Pas un ronflement. Un truc de fou. Dann hat mir die Frau gedacht, wenn das beim Hund geht. Sind wir d'accord? Ich lebe schon am Morgen auf. So oben bin ich auf dem Racing gewesen, gell? In Straßburg, ich Fußballmatch gelöst mit dem Charlot, mit einem Kamerad. Le matin, je me lève, will ich Douche nehmen. Ein Laurier ganz. Habe ich umgeschreit, gell? Habe ich dem Charlot angerufen und gesagt, hey Charlot, was haben wir da gemacht, gestorben? Er hat gesagt, ja, wir sind um Racing gewann, weil ich nehme ihn. Er hat gesagt, oh, nur um Racing. Er hat gesagt, ja, wir sind gegangen zu Nachtessen, im Port Lille, da waren sie neu. Er hat gesagt, ja, d'accord, und nur um zu Nachtessen, was haben wir gemacht? Er hat gesagt, ja, weiß ich nicht mehr, wir sind never ins Deutschland gefahren. In ein paar Karren sind wir herumgeht. Er hat gesagt, ja, Charlot, steck's auf. Auf welchem Moment habe ich dann einen Preis gekriegt? C'est pour ça que je me suis permis de vous emmener Pilou. Il n'est pas en forme, il a entendu des pétards. Allez, voilà, maman, elle vient le chercher. Ça, c'est Mimi. On a gesagt, hey, ich hab sie noch. Hein. D'accord? Ça va se donner, Frau, ich hab sie noch. Der ist immer noch so blond. Ah non, bon, quand je vais vous raconter. Une de nos premières nuits, parce que là, j'ai encore jamais raconté. Comme je vous ai dit tout à l'heure, presque tout est vrai. Là, je rentre dans l'intimité. Une de nos premières nuits qu'on a passées ensemble, elle était enrhumée. Schrecklich, tout est alles zu, gell? Schnuppe, enfin, le sang. Purée, elle se couche. Je n'étais même pas retourné, elle commence à ronfler, wie der Hund. Schnorrig, das Mädel. Bon, c'était tout au début. Donc, je t'ai donné, tu la secoues, tu dis, et tu ronfles. Hein. Alors, j'ai allumé la petite lampe de chevet, j'ai pris un bouquin. J'ai commencé à bouquiner, les j'ai bête, à Snavetstrand, schnorrig, wie noch, und ich in dem Bechel, gell? Je n'arrivais pas à me concentrer dans ce livre. On a joué des stinging comme fif, siffler. Bon, il faut savoir, une petite parenthèse, in Wevenup fife ze nicht, parce que ma femme, elle est de Wimeno. Et Wimeno ont ce Scrabble ohne F. Et piffe. Wir pfeifen, sie piefen. Wir haben eine Pfanne, sie haben eine Ponne. Sie fahren auf Poffofen, wir fahren auf Poffofen, enfin bref. Von das Mädel, enfin geschnorrig, das nicht mehr schön ist. Und ich, 20 Minuten. T'as des pfiffereilles, c'est gegangen, hein? Ça marchait super bien. Seulement pas longtemps.
Jetzt wieder angefangen zu schnarchen, gell? Du, 2 Stunden liegt der Danny im Bett und ich habe keine schlimme Müll gehabt, gell? Da ich angefangen zu heulen. Das Beste habe ich nicht mehr gesehen, ich war einmal steht's auf, meine. Umgedreht, geht an der für uns auf die Toilette, gell? Ich mit dem Böse in der Hand, was Böse oder alles, ich kann nicht schlafen. Immer noch anständig, habe ich gesagt, ich kann nicht schlafen, du schnarchst, gell? Ich kann nicht schlafen. Dreht er sich rum, bevor es Schlafzimmer nicht geht, schaut mich an und sagt, ich kann auch nicht schlafen, du piefst ganz Nacht. Und Kinder haben sich gerade 2 Minuten Ohren zu uns, kommen wir gerade hin mit dem Pfeifer. Ich habe mal das Ohrenpfeifen gehabt. Habe ich das einmal schon gehabt, das Ohrenpfeifen? Weißt du, wenn du so voller Bulle dran bist und es kommt dich, und du pfeifst dich die Ohren. Mit meinem Alter, 67, habe ich auch meiner gesagt, du, jetzt haben wir die Ohren gepfiffen. Und ich bin ganz glücklich gewesen, wie ich das sage. Dann schaut sie mich an und sagt, ja, hey, mit deinem Alter soll ich vielleicht dann noch klatschen. Nuit tranquille, vous connaissez ça? Nuit tranquille? Vous avez essayé? Vous l'avez essayé? Ben, ça devrait changer de nom. Hein. La nuit tranquille, moi j'ai essayé ça sur 8 jours, 12 fois je me levais pisser la nuit. Hein. On sagt, c'est celle ruhig schlafen mit dem TED. Là on est d'accord. Enfin bref. Bon, je vais maintenant, on va aller aux choses sérieuses. J'ai un immense plaisir de ce soir à sa réunion, de faire la première. Sur sa demande, je vais demander qu'elle monte me rejoindre. Elle s'appelle Lily. Alors s'il vous plaît, un peu de musique. Voilà. C'est Lily, c'est ma petite fille. Salut Bissamba. Salut Bissamba, hein? Red will Elsassisch, red Deutsch. Sa mère, elle est belge flamande, red flamisch, ja. Et c'est elle fait des cours de théâtre, elle fait papy, je t'ai mal mitgekommen. Alors maintenant, on va vous faire 2 histoires. Donc je compte sur vous. C'est vraiment sa première fois que ma petite fille est avec moi sur scène et c'est un grand bonheur et une grande fierté pour moi. Merci beaucoup. Allez ma chérie, t'es prête? T'es prête? Ok. Donc, elle va vous expliquer. Patchwork, vous connaissez ça, Patchwork? Hein, des Steckle de Sommermarche. Moi, j'ai fait une histoire sur la famille Patchwork, que moi je raconte, et maintenant c'est ma petite fille qui va le raconter, parce que ça sonnera beaucoup mieux. À toi, ma chérie. Alors, la famille Patchwork. Ah oui, c'était au mois de septembre, à la rentrée des classes. J'étais en train d'attendre au grillage avec ma meilleure copine, Manon. Hein? Et là, arrive la voiture de mon autre copine, Sophia. Puis un monsieur sort de la voiture, lui ouvre la porte et la ramène au grillage avec nous. Ensuite, c'est quoi? Alors, c'est... Chut, c'est moi qui raconte. T'as assez raconté. Alors, ensuite, je lui demande, c'est qui ce monsieur qui t'a ramené à l'école avec nous? Et là, elle me dit, ah ça, c'est mon nouveau papa. Et là, Manon, qui est à côté de moi, dit « Ah, celui-là, il est super. Nous, on l'avait déjà. » C'est pas beau, ça? C'est pas beau de la bouche d'un enfant? Et on est bien d'accord, les familles Patchwork, c'est au goût du jour. Hein. Voilà, donc on a fait un petit essai, parce que bon, on s'est pas entraîné, hein, parce que bon, avec l'école et tout ce qui suit. Par contre, vous en voulez encore une petite avec Lily? C'est vrai? On en fait une petite encore? Oui. Le téléphone? Oui. Hein? Oui. T'as ton téléphone? Oui. Allez. Je téléphone à ma petite fille, parce que maintenant ces petits enfants, ces petites, elles ont des téléphones. Hein. Donc du fait que mon fils, il décroche jamais, j'ai pris l'habitude de téléphoner à ma petite fille. Allez, on va vous la faire. Dring, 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 ça sonne, ça sonne. Allô, papy? Allô, Lily? C'est toi, Lily? Oui. Est-ce que tu peux me passer papa? Papa, il est occupé, papy. Comment ça, papa est occupé? Passe ma maman.
Maman, elle est occupée, papy. Il y a les pompiers, papy. Comment ça, il y a les pompiers, ma chérie? La maison brûle, qu'est-ce qui se passe? Dis-moi, passe-moi un pompier. Pompier occupé, papy. Un pompier, il est occupé, mais c'est pas possible, ça. Il y a la police aussi, papy. Comment ça, il y a la police? Mais passe-moi un policier, Lily, c'est quoi ton cirque, là? Passe-moi un policier. Policier occupé, papy. Mais Lily, pourquoi ils sont tous occupés? Il me cherche, papy. C'est trop bien, hein? Non? C'est trop bien, hein? Voilà. Et pour terminer, parce qu'elle va repartir, moi je vous raconte, vous me gardez encore un peu, enfin vous me subissez encore un peu. La dernière fois, je lui ai dit, celle-là n'était pas prévue, mais je vais vous la faire avec elle dans les bras. Elle est venue me dire, papy, tu sais, c'est toi que je préfère, je t'aime très fort. Alors je lui ai dit, écoute Lily, là-bas il y a mamie, dis-lui la même chose. Elle est allée voir la mamie, elle a dit, tu sais mamie, c'est papy que je préfère, je l'aime très fort. À tout à l'heure. Tu reviens? Oui. Parce que j'ai encore une surprise. Elle a une sœur qui viendra vous dire bonjour dès que j'aurai fini. C'est bien? On est dans les temps, tout va bien. Elle était pas belle ma surprise? Hein? Voilà. Bravo Lily, c'était top. Ah ben la relève, elle est assurée. Hein. Ça, c'est sûr. Hein. Non, ich erzähle euch gerade noch schneller vom Sprechklopfer. Ça s'est passé. Ich habe ein Kamerad. Enfin, nein, ich habe keinen Kamerad. Mimi hat einen Kamerad. Wie er nach Kirot hat. Wie viel jünger ist wie sein Kamerad. Und das Problem ist, je suis une de café getrunken bei meiner Frau. Et alors lui explique, c'est incroyable, il ne le supporte presque plus. Ça fait 2 ans qu'ils sont mariés. Chaque fois qu'elle, par exemple, elle fait un Bäckerhof, lui, c'est bon, machin, lui toujours. Ja, es ist gut, aber die Mama hat ein bisschen mehr wie es mein dran gemacht. Quoi. Chaque fois, ils vont faire une course ensemble. Ja, wir nehmen das, die Mama hat das genommen. Mit dem Ménage selber, immer die Mama, im Auto vor, ja, die Mama ist aber den Wein genommen, wir sind immer schneller dicht gewesen. Und so weiter, schon so weiter. Dann hat meine Frau zu ihm gesagt, Horis, weißt du, was du machen musst? Tu vas une fois sur le terrain, où la vieille ne peut pas venir. Hein? C'est-à-dire, jetzt gehst du runter, tu t'habilles un peu sexy. D'accord? Tu sais, eine Nuisettelan und alles. Und dann sitzt du aufs Schlafzimmer, ins Bett, so, bevor er heimkommt, wenn er von der Arbeit heimkommt. Und du bist sicher, du kannst er nicht von der Mama reden. Dann ist mir das Ding im Kopf rumgegangen, gell? Dann ist es angegangen, du, ich habe geschafft, und jetzt ist es so schön, das schöne Kurse gekauft, mit dem Dekolleté, ganz schwarz, mit Artelle, gell? So schwarze Portjartel, schwarze Barésie und so schwarze Stollenschäle noch dazu, gell? Mit Lagerte, ja? Auf der Deckel ist er so ins Bett gesessen, ganz sexy, gell? Und dann kommt von der Arbeit heim. Schon gemacht, in der Nacht rumgebrillt, dann geht der Stein auf. Wieder der aufgemacht vom Schlafzimmer, wieder seine Frau, ganz schwarz am Bett sitzen. So der Jösses, nein, sagen wir nicht, dass in der Mama etwas passiert ist. Der Mignon. Oder im même Stil, aber die passiert es nicht. Hein? Die ist schon mal heimgekommen. Enfin, sie, am Rat von mir, wir warten ja nicht, was passiert, eben so. Kommt sie heim, erst von der Ferien, wie vorgesehen, gell, Jesus, ne? Gibt es die Wohnung nicht, gibt es den Stein auf, kommt sie ins Schlafzimmer, der Mann hat keine Antwort gegeben, wie sie ins Schlafzimmer hinkommt, sitzt da ganz nackig auf dem Bett und reitert und schwitzt und so furchtbar gesagt, ich gesagt, Schengele, was ist? Er sagt, ich bin am Infarktus machen. Auf der Deckel hat er Angst gekriegt, ist der kleinste Staffel runtergelaufen, gell, das Telefon gerufen, wird gesucht, ist das Telefon nicht gesehen, ist der Kleine da rumgelaufen. Der Kleine, wenn der Zürich sagt, Mama, Tata sitzt ganz nackig im Schlafzimmer im Kasten. Du, noch ist es Schlaf, noch ist es Stein auf, wie nachher. Ja, das nicht mehr kennt. Mit dem Telefon Schlafzimmer, der Kasten auf, seine Schwester wieder ganz nackig steht, hat gesagt, schammst dich nicht, Lydian, was du machst. Jetzt, der Mann macht den Infarktus, du findest nichts anderes wie Cash zu spielen mit dem Jungen. On peut terminer avec le Sprichklopfer, docteur? Ben, écoutez, tout le monde le demande, hein, c'est mon histoire classique, on m'a donné 15 minutes pour terminer. Mais cette fois-ci, c'est un peu exceptionnel. J'avais rendez-vous aujourd'hui avec une fille à sa réunion, elle s'appelle Blandine.
Il y en a certainement beaucoup qui la connaissent. Voilà. Donc Blandine, elle est malheureusement pas là aujourd'hui. Donc je lui dédie le Sprechklopfer à ma chère Blandine. Donc comme vous le savez, c'est la multitude de péripéties qui m'arrivent avec ma femme, avec mes fils, avec mes petits-enfants, avec mes belles-filles, avec mes oncles, mes tantes. Und am schönen Morgen bin ich aufgestanden und habe ein ganz großes Problem gehabt. Bin ich aufgestanden, habe ich meiner Frau gesagt, Chérie, ich habe Moment, ist gut. Ich habe ein Problem. Jetzt mir gesagt, du Danny, geh zum Doktor. Dann haben wir ein Rendezvous, das kann man nicht lohnen. Dann habe ich ein Rendezvous gekriegt beim Doktor Sprechklopfer, Nummer 10 von Käsestraße, Straßburg. So, da genommen, bin ich da gefahren, schalt, macht noch so schön blondes Mädel, der auf. Da wird Bonjour, ich wollte mit dem Doktor Sprechklopfer reden. Wenn das Mädel zu mir, ich bin das Blandine und komme jetzt gerade mit mir und nehmen Sie gemütlich Platz im Wartesaal. Also ja, das geht mir schon auf die Nerven, die Blandine. Denn ich bin nicht gekommen, weil ich habe nur nicht. Und er meint jetzt schon, ich habe es dabei habe ich nicht gesagt, ich habe nur noch. Die Blandine gemeint, Monsieur, nehmen Sie nur gemütlich Platz im Wartesaal, der Doktor kommt bald. Ich dachte, die Blandine habe ich für dich schon im Sack. Über 2-3 Minuten kommt so ein kleines Ring, gell? Schwarze Hüte. Ganz nett, wie sie euer rote Läppel, wie sie sehen. So, ja, seht, Doktor Sprechklopfer. Ich meine, das, nein, aber da kommen sie gerade mit mir in den anderen Saal und der Sprechklopfer kommt bald. Da habe ich gesagt, ja, das kann nicht gehen, denn ich bin nicht gekommen, weil ich bin nur gekommen, weil und er meine jetzt, ich habe dabei habe ich habe nur nicht. Und Blandine hat schon gemeint, ich komme, weil dabei habe ich habe nur nicht. Und er meine jetzt, ich habe es dabei habe ich gesagt, ich habe es nur nicht. Jetzt nur ganz gemütlich Platz nehmen und der Doktor wird bald kommen. Da habe ich gesagt, das Kleine habe ich schon wieder im Sack. Über 3 Minuten kommt der erste Elsasser an, so rote Haare, blaue Eier, grüne Eier. Ein bisschen besetzt so, gell? Habe ich betracht gesagt, Sie Doktor Sprechklopfer. Meint nein, kommen jetzt, wir machen im Saal auf der anderen Seite und dann schauen wir vielleicht, ob es. Da habe ich gesagt, nein, jetzt können wir aufsteigen. Das Blandine hat schon gemeint am Anfang, das Blonde, ich habe es dabei, habe ich nicht gesagt, dann komme jetzt und meine, ich will. Morgen dabei will ich nicht, morgen ich habe es nur noch. Und schwarz sagen, wenn ich habe dabei habe ich habe nur nicht. Und ich will jetzt, morgen dabei habe ich nicht, ich habe nur nicht. Dann ist es frisch Kiro, dann gehe ich dabei, morgen ich habe es. Und Blandine gemeint, ich habe es auf ein Brief. Geht das Mädel wieder fort. Ja, einmal kommt einer rein, gell, ganz junger Bauer in den Betracht, hat gesagt, Doktor Sprechklopfer. Meint er, nein. Nehmen Sie gerade Platz und sitzen und mal schauen, weil dann habe ich gesagt, nein, jetzt halt ich nicht mehr aus. Dann, ja, ich bin nicht gekommen, weil ich habe nur nicht, und ich meine, jetzt ist gekommen, weil dabei ist gar nicht, ich habe es nur noch. Und Schwarz, wenn ich habe, dabei habe ich gesagt, ich habe nur noch. Und das Elsasser, wenn ich komme, zum Morgen, dabei mache ich habe nur noch. Und das Blonde, wenn ich habe, dabei habe ich gesagt, und ich meine, jetzt ist gekommen, weil ich dabei habe ich gesagt, auf ein Brief, habe ich mich immediately angesetzt. Kommt einer Ring, wie der Etienne, 1,92 Meter, so ein Piano auf der Achsel. Ich habe gesagt, seht Doktor Sprechklopfer. Wenn der, ja, sitzt gerade auf der, und dann schauen wir, ob ihr, dann habe ich gesagt, nicht, Doktor, jetzt ist alles fertig. Wie es ist, denn ich habe gar nichts am ich habe nur nicht. Und ich meine, jetzt, ich bekomme mal hier mit dabei ist mir prima, ich habe nur nicht. Dann das Blonde, ich meine, ich habe das Blondine, ich meine, ich habe dabei habe ich habe nur nicht. Und ich meine, jetzt, ich habe es am dabei ist mir super. Und das Schwarze, ich meine, ich komme immer, dabei habe ich gesagt, ich habe es nur nicht. Und das Elsasser Element, ich will nicht, ich habe nur nicht, auf der Brech kann ich nicht pfeifen. Ich will keine Pfeife machen.
blonde Mensch, aber und jetzt ist so, und dann kommt der andere, oder der junge Mensch, ich komme immer, der Bier ist wieder super, ich habe nur auf einem Brief, es geht noch langsam wieder gehen, sonst habe ich da ganz mit, sagst du mir nicht, ich soll aufsteigen, nein. Nee, du musst noch eine halbe Stunde Widerstand machen. Nein, noch eine halbe Stunde. Und so oft so hoch ist Geld, das ist unmöglich. Auf einem Brief bin ich wieder heimgekommen, die Frau lädt zu mir an und sagt, Dr. Sprichklopfer, alles in Ordnung, Danny, geht's besser? Er hat gesagt, Mimi, red man nicht. Er hat gesagt, der hat gar nichts geredet. Er hat gesagt, Mimi, es ist gar nicht schlimm. Dann ist ab und der Züge leert. Vielmals merci. Meine Damen und Herren, Weltstar Danny Dimmer. Maintenant, je appelle encore mes deux petites filles. Allez, Lily, viens, avec Nina. Je vous présente la dernière, das ist wieder kommen. Donnez-lui un micro. Und der Hund, aïe, donnez juste un micro. Viens, Nina, viens. Venez, mes chéris. Qu'est-ce que tu leur dis, Nina? Salut, bis Sommer, bis next year. Voilà, prima, super. Et Lily aussi, dis salut. Salut. À l'année prochaine. Fais-moi merci.